Auf meinem Bild kann ich zwei Frauen sehen. Beide tragen Polizeikleidung. Im Hintergrund gibt es auch zwei Polizeiautos. Viele Leute denken, dass Berufe wie Polizist, Taxi oder Busfahrer typische Männerberufe sind, aber das stimmt heute nicht mehr. Frauen sind immer öfter in diesen Berufen tätig. Sie arbeiten genauso hart und gut wie ihre männlichen Kollegen. Was steht auf deiner Karte? Ja, so auf meinem Bild, ich sehe einen Mann. Ich glaube, er ist 35 oder 40 Jahre alt. Ich denke, er ist im Büro und ich kann auch viele Dokumente auf dem Tisch sehen. Ich glaube, er ist vielstätig. Und was ist dein Beruf und ist es stressig? Ich arbeite als Softwareentwicklerin und manchmal ist meine Arbeit auch stressig, aber sie macht mir Spaß, also ist alles gut. Stress ist nicht gut für die Gesundheit. Die Leute sollen in einem guten Arbeitsklima arbeiten. Geld ist wichtig, aber nicht das Wichtigste. Und wie ist das bei dir? Findest du Geld wichtiger oder ein gutes Team? Ich finde gutes Team besser. Und in meinem Büro ist es nicht so viel stressig auch. Aber manchmal wir haben viel Arbeiten, aber es ist okay. Und ich denke, Technology ist gut, aber es ist auch ein bisschen stressig. Zum Beispiel, wir haben jetzt Artificial Intelligence. Alle Menschen gefallen stressig, weil Artificial Intelligence sehr schneller ist. Was denkst du? Ja, du hast recht. Stress gibt es und das ist nicht gut. Eine Sache finde ich aber gut. Heute arbeiten viele Frauen. Ich finde es toll, dass viele Frauen im IT-Bereich arbeiten. Sie sind sehr gut und manchmal sogar besser als Männer. Was denkst du über Frauen am Arbeitsplatz? Hast du auch Frauen in deinem Arbeitsplatz? Ja, wir haben viele Frauen in meinem Büro und ich denke, es ist viel wichtig. Frauen sollten in vielen arbeiten. Heute kann man viele Frauen in viele Berufe sehen, zum Beispiel Busfahrer, Polizei, Engineering oder Entwicklerin und auch in Armee. Und ich denke, es ist viel wichtig. Das bedeutet, der beste Arbeitsplatz ist dort, wo es keinen Stress gibt und sowohl Frauen als auch Männer. Ja, das ist sehr wichtig. Denn ohne gute Arbeitsklima kann man keine gute arbeiten. Ja, das stimmt. Vielen Dank für das Gespräch. Danke, es war schön mit Ihnen zu sprechen.